Hey zusammen und willkommen zu einer neuen Runde Crysis 2. Nachdem ich vorhin gerade ein, glaub 18:10 war, habe ich gedacht, kann es langsam wieder mal Zeit sein für ein neues Video. Und ich habe jetzt kein bestimmtes Thema oder so, sondern spiele einfach mal drauf los. Die Map da kenne ich, glaube, so gut wie gar nicht. Aber jetzt auch die Einstellung ein bisschen anders, so ist es zehnmal geiler zu gamen. Vorhin bin ich erst geworden, ich denke zwar nicht, dass das jetzt nochmal kommt, weil, wenn man redet, ist man noch ein bisschen abgelenkt zusätzlich. Energie niedrig. Lol, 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 Blendgranate oder wie? Ja, seht ihr, das ist das, was ich meine. Aber auf jeden Fall. Ah ja, hier bin ich geblendet gewesen. Ich spiele immer noch mit der gleichen Waffe wie letztes Mal. Ich hätte zwar schon neu, aber ich finde die eigentlich recht geil. Erstaunt mich, dass das die erste Waffe ist überhaupt. Und ja, eben, darum spiele ich halt noch mit der. Eigentlich für mich nicht weiter ein Problem wird sein oder sollte sein. Der ist mir noch gerade entkommen, dort ist noch einer. Kollege, was läuft mit diesen Blendgranaten? Die habe ich noch nie gesehen bis jetzt im Spiel. Ich muss dazu sagen, es ist etwa mein fünftes Spiel überhaupt in Crysis und da war einer schön am Campen gewesen. Jo, ich bin noch relativ müde. Also es soll jetzt keine Ausrede sein oder so. Aber ich bin halt wirklich noch recht müde. So. Ich bin halt echt noch recht müde, weil wir haben gestern Gimmerparty gehabt und ja, über meinen Zustand müssen wir jetzt nicht reden, aber müde bin ich auf jeden Fall. Also ich meine über meinen Zustand von denen, wo ganz prächtig war. Okay. Hier hinten scheint es interessant zu sein und ich bin unter Beschuss, aber ich habe keine Ahnung, von wo. Okay, hier ist definitiv das UFO abgestürzt. Definitiv. Ist das ein Gegner? Oh, das wäre ein Gegner gewesen. Und von hinten ist eigentlich. Jo. Aber Gamer Party ist. Die geht's ja wie aus am Hofwil, also egal, so Gamer Hofwil, das ist in Bern. Und dort hat es ein Internat. Und das Internat, da kommen Leute, also nicht, weil es schlecht benehmen oder so, oder weiss nicht was, sondern die kommen einfach, weil sie weit weg wohnen. Vielleicht zu Bern in ein Gimmer wollen oder was auch immer, auf jeden Fall. Die kommen von weit weg. Und, oh, scheisse. Und auf jeden Fall können die halt nicht gut, also nicht gut, ich meine, wenn sie im Internat sind, ist ja logisch, dass sie über das Wochenende heimgehen. Und, weil sie, ey, was läuft? Das sollte Anfängerserver sein, das ich. Und weil sie über das Wochenende heimgehen, können sie die Party nicht am Freitag machen. Also sie könnten schon, aber es wäre ein bisschen scheisse. Wenn ihr wisst, was ich meine. Weil sie gehen meistens am Freitag heim und dann eine Party am Freitag machen, wäre ein bisschen asozial. So. Lol, warum schießt der nicht? Auf jeden Fall war die Party dann halt am Donnerstag gewesen und da hat man dann entsprechend früh müssen aufstehen, weil wir am Freitag noch Schule hatten und da könnt ihr euch den Zustand von den meisten vorstellen, oder? Jo. Weil erstens ist man natürlich müde gewesen, weil die Party ist bis um 3 gegangen. Zweitens hat es dort Substanzen gegeben wie Coca-Cola, Eistee und Fanta und darum sind die meisten noch ein bisschen von dem geflasht gewesen, also haben noch das Zuckerflash gehabt. Und ja, das war der Hauptgrund gewesen, warum ich jetzt auch noch ein bisschen müde bin, so noch ein bisschen kaburi und vielleicht auch nicht so motiviert werde reden, oder nicht so motiviert reden, muss ich gescheiter sagen. Und vielleicht auch ein bisschen failen hier im Game. Wie man sieht, 3:6. Und Collins Fresh. Ich habe vorhin gerade meinen ersten Stream ausprobiert und es ist erstaunlich gut gegangen, also es hat erstaunlich gut funktioniert. Lol, wenn das jetzt wieder der Collins Fresh ist, der ist ja hier auf dem falschen Server. Ah ne, das ist nicht der. Aber Assist habe ich auch mal bekommen. Structure. Oh, sorry, ich bin gerade kurz abgelenkt gewesen. Meine Mutter ist ganz kurz reingekommen. Und dann bin ich halt einfach ein bisschen rumgekumpelt. Und das wird jetzt eine total fällige Runde. Aber vielleicht mache ich es da so, dass ich halt einfach Gameplays aufnehme und zu den guten halt das Commentary mache. Vielleicht schlussendlich gescheiter. Oh, der bei mir auch nicht nur am Failen gesehen. Aber ich bin vom Spiel positiv überrascht. Crysis 3 nimmt mich wunder, was wird. Die Grafik, das ist, glaube ich, für dann ziemlich grafische Überleistung gewesen. Crysis. Lol, der ist gerade hinter mir, oder wie sieht's aus? Ja, der ist gerade hinter mir gewesen. Indeed. Kannst du mich verarschen? Das war jetzt meine eigene Granate gewesen. Fliegen die Granate irgendwie nicht so weit oder so? Okay, irgendetwas bestätigt, Feuer frei. Keine Ahnung was, aber ist mir jetzt gerade auch herzlich egal. Verbündete am Boden, da gehen wir am Verbündeten mal helfen. Kann man zwar nicht am Game, aber... Ah. Ist das... Lol, was läuft mit dem? Das ist ein Kollege. Bin ich sicher, sie hat aus Sicherheit einfach mal geschossen. Von wo ist der gekommen? Ah, Mami! Okay, der hat dafür auch nicht mehr viel Leben gehabt. Sehen wir jetzt gerade. Lol, was, der hat noch so viel Leben gehabt, what the fuck. Easy. Oh, hier ist gerade Wasser gekommen. Verweigert. Lol. What a cheater, man! Nein, natürlich nicht. Aber es war schon gerade ein bisschen eine Reaktion, die der hatte. Ich sollte vielleicht auch ein bisschen probieren, zu no-scopen, wenn ich auf so eine nahe Distanz. Also man sieht, ich bin noch ein rechter Noob, aber weil ich vorhin erst geworden habe ich mich gerade übermächtig gefühlt. Ich dachte, ich könnte vielleicht zu RTL gehen, sie irgendeine Show über mich machen, der Übermächtige, und hier noch ein bisschen reissen. Aber es scheint nicht funktioniert zu haben. Okay, hier innen ist einer, oder hier oben drauf, what the fuck. Hier kann man auch noch irgendwie drauf. Ja, in der Tat. F. Hm. Okay, keine Typen hier, keine Mongos. Ah, da muss ich nicht her, what the fuck. Lol. Also eben, wie man sieht, ich verziehe noch recht fest. Hier, schau. Schön richtig geil verzogen. Einheit auf dem Dach bestätigt. Ah, das hat vorhin geheißen. Der ist vorhin hier drauf auf das Dach. Hm, okay, hier ist nicht mehr. Das Geile ist aber, man kann hier so kumpen. Dann, ah, hier hat wenig Energie. Dann kann man so Lufttritt machen, das zeige ich dann später mal. Sniper wäre auch noch gegen eine Sniperwaffe. Ist Ist der nicht gerade hierher gesäckelt? Collins Fresh ausgeschaltet. Yes, Rache. Aber jetzt sind wir keine Rache ist süß. Genau, in diesen Junior-Heftli. Doch immer so keine Rache ist süß. So. Immer so ein Comic, was so hey Rache. Also es ist immer gegeneinander. Also Männer und Frauen. Wegen dem finde ich auch Mädchen blöd. Nein, Spaß. Natürlich ist jetzt das Spiel fertig. Das 7:13 nicht so blendet, aber was soll's. Tschüss zusammen und bis zum nächsten Mal.